So, im heutigen Tutorial soll es darum gehen, wie man einen Kamin in diesem Fall aus der Wohnflächenberechnung oder aus der Flächenberechnung und Bestimmung rausnimmt. Dazu aktivieren wir einmal den Grundriss und wir sehen halt, wir haben hier einen gesamten Grundriss und da ist der Kamin nicht entsprechend hervorgehoben. Um das zu tun, modellieren wir den Grundriss. Wichtig ist hierbei darauf zu achten, dass man dieselbe Oberfläche fängt, also denselben Bodenbezug, so wie ich das andere Polygon auch modelliert habe. Dann kann ich hier den View auf Rotate um Target, also ums Ziel drumherum, dann kann ich mich um diesen Kamin drumherum bewegen und kann dann die Ecken abfahren. Das funktioniert dann wie gewohnt. Den Boden halten wir ja fest, das heißt, wir fahren eigentlich nur die 4 Ecken an, schließen das Polygon, gehen dann auf die Extrude-Funktion, verlängern das bis zur Decke, wie gewohnt. Und jetzt ist wichtig, dass wir die Flächen verschneiden, also dass das Polygon weiß, es gehört zu dem anderen. Dazu selektieren wir die große Fläche, dann die kleine Fläche. Jetzt ist hier ein Loch reingeschnitten. Und als nächstes nehmen wir hier die Decke und hier wieder den Kamin. Und dann haben wir hier 2 Löcher reingeschnitten und damit sind die beiden Flächen logisch miteinander verknüpft und auch in der Flächenberechnung wird das entsprechend berücksichtigt. So, erstellen wir wieder unseren Grundriss und voilà, sehen wir jetzt hier unseren Kamin und das wurde natürlich auch entsprechend in der Flächenberechnung berücksichtigt.